D'Feiertage in der Schweiz sind einfach kompliziert. Wie jetzt zum Beispiel der 1. Mai. Er hat alles frei, Zürich, Schaffhausen und ich glaube so Kanton Schweiz. Der Rest muss arbeiten. Hä? Jetzt, was als Nächstes passiert, ist die Auffahrt. Haben wir jetzt dort alle frei oder gibt es irgendeinen Kanton, der wieder muss arbeiten? Stell dir mal vor, du lebst irgendwie im Kanton Zürich, musst aber arbeiten auf irgendwie, weiss nicht wo. Die haben einfach nicht frei, während all deine Kollegen: "Hey Bro, wo bist du? Bro, hast du nicht frei am 1. Mai?" "Nein, Bro, ich muss arbeiten, weil ich in einem anderen Kanton arbeite." Gibt es einen Kanton, der mehr frei hat wie andere Kantone, weil er halt öfter so 1. Mai, Auffahrt, Pfingsten, was weiß ich? Gibt's das? Das wäre ja fett geil, dort einfach arbeiten. Wirklich jedes Mal genau das Gleiche. Es ist 1. Mai, ich habe das Gefühl, meine ganzen Kollegen haben frei. Ist aber nicht so. "Nein, Bro, ich habe nicht frei am 1. Mai, Bro. Das ist nur Zürich, Schaffhausen, ich glaube, Aargau auch und Schweiz." Und ich so: "Hä? Ich habe gemeint, ganze Schweiz hat dann frei." Gut, logischerweise Leute, die in der Pflege und so arbeiten oder Bauern oder was weiß ich. Danke euch da draussen wirklich von Herzen, dass ihr das macht, was ihr macht. Großer Respekt an dieser Stelle. Die Leute arbeiten dann, wenn eigentlich wir alle frei haben. Also danke vielmals. So, jetzt aber wieder zurück zum Thema. He? Als Beispiel für jemanden, der in Zürich aufgewachsen ist, also so wie ich, kennt Marias Himmelfahrt nicht. Scheiße, ich muss kurz ablesen, ich kann es nicht auswendig. Also logischerweise kenne ich es schon, aber nicht als Freitag in dem Sinn. Ich glaube, das ist auch wieder so Graubünden, Wallis, so ein bisschen so dort hinten irgendetwas, oder? Ich bin so verwirrt, ich habe keine Ahnung, ey, wirklich. Bitte um Aufklärung, wo man eigentlich am besten arbeiten sollte für die meisten Freitage.